Please change your course toward the port of Ashdod, where the aid will undergo a security inspection and then be transferred into the Gaza Strip. Dem Aufruf folgen die Aktivisten nicht. Once again, we are in international waters, which is not your jurisdiction. Wenig später stoppt dann die israelische Marine einen Teil der Flotte, rund 80 Seemeilen vor Gaza. Laut Aktivisten wurden Boote gerammt und mit Wasserwerfern beschossen, verletzt wurde jedoch niemand. 30 weitere Schiffe konnten laut Aktivisten die Reise fortsetzen. Die festgesetzten Mitglieder der Hilfsflotte werden in einen israelischen Hafen gebracht. Unter ihnen ist auch die schwedische Aktivistin Greta Thunberg, die bereits im Juni an einem ähnlichen Versuch, Gaza zu erreichen, scheiterte. Israel spricht erneut von einer gezielten Provokation und bestreitet humanitäre Absichten der Flotte.